In einem Bechternstädel sagte einst der Schreich, schwamm in einem Gewässer ein großer Haufen Laich. Und plötzlich da, ich tue es nicht, ich hatte nicht meine Klappe, kam aus dem Laich und schreckte aus einer kleinen Klappe. Nicht nur eine war es, es waren Fiese, mit denen ich jetzt im Wasser spiele. Aus den Quappen entsprang der Posch, der kleine Wischke Frosch. Der Frosch sprang hin, der Frosch sprang her. Dann hatte er keine Sprünge mehr. Er hatte keinen Sprung mehr parat, er landete in Stachelbrat. Das war der erste Akt. Wo steigen wir ein? Da. Ein zweiter Frosch, der kam daher. Er sprang sogar noch ein bisschen mehr. Denn wir sind mit deinen Gletsch, wir sind mit deinen Gletsch, wir sind mit deinen Gletsch, der kleine Farbe. Wuhu, deine Farbe. Doch, Frosch, pass auf. Und Frosch, it's horch, denn da vorne kommt ein Storch. Der letzte Frosch, der dachte... So ein Wichser wirft in den Teich einfach einen Mixer. Ende. So ein Wichser... So ein Wichser...